Herzogin Kate bei einer Parade in London. Prinz William, 35, und Herzogin Kate, 36, haben bei ungemütlichem Wetter den St. Patrick's Day gefeiert. Die beiden Royals nahmen an der Parade der Irish Guards in London teil. Passend zum Anlass trug die hochschwangere Herzogin einen wadenlangen grünen Mantel von Catherine Walker. Dazu kombinierte sie einen farblich passenden Hut von Gina Foster, Ohrringe von Kiki McDonough sowie einen dunklen Schal und schwarze Pumps. Den Mantel hatte Kate bereits auf ihrer Skandinavienreise präsentiert. Nachwuchs kommt im April. Im April soll das dritte Kind von Kate und William, der zur Paradeuniform trug, zur Welt kommen. Trotz der kühlen Temperaturen in der britischen Hauptstadt schienen die beiden, die bereits Eltern von Prinz George IV und Prinzessin Charlotte II sind, bester Laune zu sein. Die Herzogin soll sich gut unterhalten und viel gelacht haben. Das Maskottchen des Regiments, Hund Domnell, bekam zudem Royal Streicheleinheiten. Spot on News.